O Gott, komm mir zur Hilfe. Herr, heile mir zur Hilfe. Er sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit trauen. Alleluia. Komm, mein Geist, der Liebe schafft, erfülle uns mit eigenem Kraft. Dein Schöpferwort rief uns zu sein, nun hoch uns Gottes Boden ein. Komm, Tröster, der die Gäste lenkt, du Eistand, den der Vater schenkt. Aus der Strömt, Leben, Licht und Blut, du gießt uns schlachen, Kraft und Mut. Dich sendet Gottes Allmacht aus, im Feuer und die Schuhe das Kloß. Du erfrißt uns den Schummelbund und machst der Welt die Wahrheit gut. Entflamme Sinne und Gemüt, das Liebe unser Herz verflügt. und unser Schwaches Fleisch und Blut, in deiner Kraft das Gute tut. Die Macht des Bösen an der Welt schenkt, schenkt einen Frieden aller Zeit. Er machte uns aufrechter Arm, dass man bei uns nicht schaden kann. Lass gläubig uns den Vater singen, sein Leben bilden zum Verstehen, und der Vertrauen, der uns durchdringt und uns das Leben Gottes bringt. Den Vater auf dem Ewentum und seinen Auferstand dazu. Dich, oh dem Gott des Allgemeins, auf ewig, er dort Himmel reist. Amen. Sagt Gott dem Vater für alles Tag im Namen unseres Herrn Jesus Christus. Sagt Gott dem Vater für alles Tag im Namen unseres Herrn Jesus Christus. Sagt Gott dem Vater für alles Tag im Namen unseres Herrn Jesus Christus. Sagt Gott dem Vater für alles Tag im Namen im Namen unseres Herrn Jesus Christus. Verunschtigung von den Toten, und Christus wird ein Licht sein. Lass euch vom Geist Gottes erfüllen, singt Zahlen, Hymnen und Lieben, singt und jubelt aus voller Herzen, zum Lob des Herrn, sagt Gott dem Vater für alles Dank, im Namen unseres Herrn, Jesus Christus, ihr seid im Vater und im Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit kommen, sagt Gott dem Vater für alles Dank, im Namen des Herrn, unseres Herrn, Jesus Christus. Allmächtiger Gott, erneuere uns mit deinem Geist, der uns aufweckt zum Leben bei dir und uns mit der Freude erfüllt, die uns dich loben lässt. Aus der Apostelgeschichte Und es erschienen ihnen Zungen wie von Feuer, die sich verteilten. Auf jeden von ihnen ließ sich einen nieder. Alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt und begannen, in fremden Sprachen zu reden, wie es der Geist ihnen eingab. Alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt, Halleluja, sie begannen zu verkünden, was Gottes Geist ihnen eingab. Halleluja, Halleluja. Alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt, Halleluja, sie begannen zu verkünden, was Gottes Geist und die Heiligen Geist erfüllt, Halleluja, sie begannen zu verkünden, was Gottes Geist erfüllt, Gott, erneuere uns mit dem Heiligen Geist erfüllt, Halleluja, sie begannen zu verkünden, was Gottes Geist erfüllt, die Größe des Herrn, und mein Geist jubelt über Gott, meinen Retter, denn auf die Dienste Heiligkeit seiner Macht hat er geschaut, siehe von nun am Kreis, denn ich sehe dich alle Geschlechter. Denn der Mächtige hat Großes an mir getan, und sein Name ist heilig. Er erbarmt sich von Geschlecht zu Geschlecht, über alle, die ihm fürchten. Er verbringt mit seinem Arm machtvolle Taten, er zerstreut die im Herzen voll Hochmut sind. Er stürzt die Mächtigen vor Hoch, und er hübt ihn mit Liebe. Die Hungernden beschenkt er mit seinen Gaben, und lässt die Reichen ihr ausgehen. Er nimmt sich seines Geschlechtes Israel an, und denkt an sein Abarmel. Dass er unseren Vätern verheißen hat, Abraham und seinen Nachkommen auf ewig. Er ist heilig, Vater und dem Zug, und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit, und in Ewigkeit. Amen. Alle wurden mit Heiligen Geist gefremd, Alleluia. Sie begannen zu vergründen, was Gottes Geist ihnen einlag. Wir beten zum dreifaltigen Gott, der uns seinen Geist sendet, für die Einheit aller christlichen Konfessionen im Bekenntnis des dreifaltigen Gottes. Für die Vertreter aller Religionen, die sich für Verständigung und Frieden einsetzen. Für die Theologen und Predigerinnen, die das Evangelium in den heutigen Alltag der Menschen übertragen. Für alle Suchenden, die dem Geist Gottes in ihrem Leben nahe kommen möchten. Wir bitten dich, erhören uns. Gottes Geist nimmt weg, was uns voneinander trennt. Mit allen Christen in der bunten Gemeinde Jesu stimmen wir ein in das Gebet, das er uns gab. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Gott, dein Geist belebe die Gaben, die du in unser Leben gelegt hast. Segne uns mit dem Geist, der Türen öffnet. Segne uns mit dem Geist, der falsche Sicherheiten wegnimmt. Segne uns mit deinem Geisteshauch, der uns den langen Atem gibt. Amen Gott, dein Geist, der Türen öffnet. ains